werden uns jetzt mal aus dieser Rüstung heraus. Genau. Die Farm ist nichts Besonderes, aber immerhin etwas. Aber halt's doch zusammen. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Kopf. Chasuble, Kopfrüstung. Ey, da geh bitte aus dem Weg. Die Torso. Aggressotron. Hoffentlich bist du nicht einer dieser Synths, die mich ausspionieren wollen. Ich will gleich viel mehr mit dir machen. Du Nuss, du. Ah, Robotik. Oh, Robotik-Experte muss ich auch machen. Okay, aber das können wir gleich angehen. Linker Arm. Das können wir alles so lassen für derweil einmal, oder? Warte mal. Rechter Arm. Aggressotron, bitte, danke. Beine. Aggressotron. Interessant. Das ist zwar nicht ganz der Körper, den ich mir vorgestellt hatte, aber er muss reichen. Entschuldigt, Eure Hoheit. Der königliche Schneider ist erkrankt, also fiel die Aufgabe stattdessen mir anheim. Wenn Sie Sarkasmus als Einschüchterungstaktik nutzen wollen, vergeuden Sie leider Ihre Zeit. Hören Sie, es ist offensichtlich, dass wir einander nicht sehr schätzen, was für mich kein Problem ist. Fragen Sie mich also einfach alles, was Sie wissen wollten, und dann ziehe ich meiner Wege. Du steckst hier nicht fest. Du könntest weggehen, wenn du willst. Sie haben eine interessante Pattsituation zwischen uns geschaffen. Das hätte ich Ihnen gar nicht zugetraut. Ich bin beeindruckt. Es ist lange her, dass mich jemand überlistet hat. Warum stellen Sie mir nicht einfach Ihre Fragen? Erzähl mir alles, was du über den Mechanist weißt. Das ist doch mal ein faszinierendes Thema. Der Mechanist. Unglaublich gut im Programmieren. Ein wahres Genie der Elektronik. Kein Wunder, dass Sie Interesse zeigen. Ich befolge seit enormer Zeit pflichtbewusst die Befehle des Mechanist und helfe den Bewohnern des Commonwealth. Den Bewohnern des Commonwealth helfen? Du? Absolut. Das ist meine oberste Direktive. Der Mechanist hat mich beauftragt, die Bewohner des Commonwealth aufzusuchen und ihnen zu helfen. Laut meinen Berechnungen ist die einfachste Methode, einem Menschen zu helfen, ihn zu zerstören. Ein lachhaft zerbrechliches Leben sollte nicht verlängert werden. Das ist die effektivste Methode, ihnen zu helfen. Jeder andere Versuch führt nur zu unzähligen komplexen Nebenerscheinungen. Irgendwie hast du die Definition von helfen nicht ganz begriffen. Helfen. Etwas geben oder bereitstellen, was zum Durchführen einer Aufgabe oder Befriedigung eines Bedürfnisses benötigt wird. Ich befolge exakt meine Befehle. Einen Menschen zu unterstützen, so gut ich kann, ergibt nur eine Überlebensrate von 25 %. Also stirbt der Mensch, den ich unterstütze, trotz meiner Bemühungen zu 75 % an Dingen, auf die ich keinen Einfluss habe. Daher ist es besser, den Tod des Menschen zu beschleunigen und ihn von seinem wahrscheinlichen Elend zu erlösen, als meine begrenzte Zeit zu vergeuden. Es ist eigentlich ganz einfach. Aber angesichts Ihres minimalen Intellekts sollte es mich nicht überraschen, dass Sie es nicht verstehen. Glaub, was immer du willst. Sag mir einfach, wie versprochen, wie ich in die Anlage des Mechanist komme. Gewiss. Es ist eigentlich ganz einfach. Um die Anlage des Mechanist betreten zu können, müssen Sie einen Ihrer Roboter mit der Modifikation MSAP ausstatten. Ich lade die Pläne auf Ihren Pip-Boy. So, ich habe meinen Teil unserer Vereinbarung erfüllt. Vielleicht bleibe ich noch eine Weile hier und sehe mir an, wie das mit Ihnen und dem Mechanist ausgeht. Natürlich rein zu meinem eigenen Vergnügen. Ich nehme an, dass Sie nach Ihrer Rückkehr einiges zu erzählen haben. Aber andererseits würde es mich wundern, wenn Sie überhaupt zurückkehren. Du unsympathisches kleines Arschloch. Die wer'n mer noch woanders hinbewegen. Wir brauchen, wart einmal. Speak to Ada. Hey! Ja, Ma'am. Sie haben Ihre Geschäfte mit Jezebel wohl abgeschlossen. Hoffentlich war sie nicht zu schwierig. Sie ist wahnsinnig. Sie sagte, dass sie Menschen tötet, um sie zu retten. Diese Logik. Sie haben meine Freunde getötet, um sie zu retten? Ich an Ihrer Stelle hätte Jezebel stillgelegt. Hoffentlich haben Sie wenigstens herausgefunden, wie man zum Mechanist gelangt. Ich muss einen Roboter mit einem sogenannten MSAP ausrüsten. Jezebel hat mir die Pläne gegeben. Eine selbstentwickelte Modifikation als Schlüssel zur Anlage des Mechanist. Sehr schlau. Wahrscheinlich benötigt man das MSAP sogar für mehrere Zugangspunkte, ähnlich einem Roboterausweis. Was meine Aufgabe anbelangt, ich konnte das Signal mit dem letzten Radarpeilsender entschlüsseln. Die Quelle stammt von einer RobCo-Vertriebszentrale. Wahrscheinlich eine Fassade für größere Machenschaften. Wir müssen in die Offensive gehen. Haben Sie einen Plan? Es ist an der Zeit, dem Mechanist gegenüberzutreten. Hoffentlich bietet sich Ihnen die Gelegenheit. Ich würde zu gerne wissen, was der Mechanist zu sagen hat. Und nun, wenn Sie bereit sind, sollten wir wohl ein MSAP installieren. Richtig, Ada. Wir müssen aber zuerst dich noch ein bisschen aufmöbeln. Kenne mer schon Robotik machen? Nö. Aber hilft ja nix. Müssen mer in Intelligenz noch ein paar Punkte stecken, damit mer das machen können. Egal. Komm her, Ada. Ich bau da jetzt da den Scheiß noch ein. So. Aggressotron-Kopf. Torso. Hat sie. Hat sie Heckmodul. Ja, das wer'n mer brauchen, glaub ich. Automatiklaser passt, rechter Arm, das passt. Wachbot, wieso Wachbot? Ich will das. Armrüstung, Automatiklaser passt a. Hüftrüstung. Ja. Und die Farbe nehmen mer bei ihr jetzt. Wunderschön schwarz. Was, damit's später net auffallt, gell? So. Das dürfte interessant werden, was Sie wohl als Nächstes bauen. Wow. Die kleine Ada. Gut. Wir müssen wieder in unsere Power-Rüstung, die wir aber zuerst reparieren müssen. Oi. Weißt was, wir werden da irgendwo a zweite Power-Rüstungsstation hinstellen. Herstellung. Genau. Wir werden diese ganz einfach da platzieren. Ja. Ui, wart einmal. Wir werden zuerst einmal diese zwei Power-Rüstungen verräumen. Da hinten in diese Truhe. Genau. Bei Zeiten, wenn wir weitere Dinge kriegen an Power-Rüstungsrahmen, werden wir den Scheißdreck weiter verarbeiten. Wachbot-Helm, okay. Und dann müsste... Okay, das ist alles schon weg. Kleidung. Oh, schaut auch nicht schlecht aus. Das ist doch verheerend. So, da nochmal kurz außer aus dem Schas. Dann Fatman. Halten wir uns einmal, man weiß ja nie für was. Brauchen wir nicht, brauchen wir die? Hammer, passt. Sehr gut. Die Mods tun wir dabei da rein, ist eh wurscht. Die Waffen, die wir jetzt momentan nicht brauchen, hauen wir da dazu einer. Aber weißt was, den Fatman lassen wir dabei da, ist ja wurscht. Tesla-Gewehr lassen wir da. Die zwei lassen wir auch da. Und irgendwo hätt ma noch a Kasterl für Gwandl. Weißt was? Sei's drum. Wir hauen das dort da dazu einer, ist ja wurscht. Eigentlich wollt ich das Gwand gar nicht mehr mitnehmen. Und wir tragen schon wieder viel zu viel mit uns umetum. Es ist erstaunlich, wie viel wir hier draußen noch zu entdecken haben. Ja, Ada, da muss ich jetzt leider recht geben. Uh. Den hammer scho. Bleiverkleidet. Uh, jetzt geht uns die ballistische Faser aus. Scheiße. Den tun mer weg. Gestärkt. Ja, sonst hammer da eh nix. Okay. Gut, für diese Schlacht werden wir jetzt da benötigen jenen da. Diese da. Da, da, da. Also, das könne mer mit denen wieder net verbinden. Scheiße. Harlequin 110. Oh. Wart einmal. Rechtes Bein. Das war das. Rechtes Bein mit Riemen. Ah, das war das, okay. Oh, da könne mer wieder viel Kleber machen. Sehr gut. Unser Charakter schaut scheiße aus. Is euch das schon mal aufgefallen? Ich mein, das schaut wirklich asozial aus, oder? Na gut. Wart einmal, ich will noch ein bissel was wegrahmen. Mir tun dabei wieder ein bissel ein Gwandl, was mer net brauchen, da dabei dazu einer. Müssen mer uns halt merken, dass mer das dabei da haben. Den halten mer uns. Okay. Haben wir da irgendwo was zum Essen? Wart einmal. Boah. Kleidung. Ah, das ist der. Das ist der Rogue, gell? Na, scheiß drauf. Ja? Ja. Lass uns ein paar Sachen tauschen. Klar. Ach so. Ach so, das wollt ich ja gar net. Na, dann eben net. Du Warzen. Komm, Ada, aus dem Weg. Sonst hau ich die nieder. Dann hau ich die blau. Möbel, Behälter. Brauchen ma das? Na. Wenn ma 13 Buff-Jet dabei haben. Das müssen ma aa noch alles aufbauen irgendwie. Mila. Halten ma uns. Die kenne ma verkaufen. Das is aa Quest. Ach Gott. Wert, das kenne ma aa noch verkaufen. Snackbar, das. Sehr gut. Jetzt richten ma uns die Power-Rüstung noch her.